Am Montag kam es zu einer unerwarteten Wende im Hamburger Flughafen, da aufgrund eines schnellen Eingreifens der Bundespolizei den Flugbetrieb abrupt einstellte. Der Grund für diese Unterbrechung war Berichten zufolge eine glaubwürdige Drohung mit einem bevorstehenden Angriff auf ein aus dem Iran stammendes Flugzeug, die der Bundespolizei per E-Mail mitgeteilt worden war. Pünktlich am 14.14 Uhr übermittelte der Hamburger Flughafen über das schnelle Medium des Kurznachrichtendienstes die Nachricht, dass der normale Flugverkehr bald wiederhergestellt sei. Trotz